Ja, ja, aber ich brauche nicht Hilfe beim Bauen, sondern wie wir es machen wollen. Also der Turm kann von mir aus alles wieder abreißen, ist mir gleich. Und was ist das da? Hä? Das da? Ja eben, komm mal mit tun. Also schau, der Sinn ist, wir müssen ja irgendwo, und das ist eben schon das erste Problem. Was? Wir haben ja da vier, also entweder machen wir es eben so, schau da, das wäre die erste Plattform. Da könnte man in der Mitte, da wo die Fackeln ist, einen Spanner her tun. Und dann würden sie rechts und links ins Wasser reingehen. Und ich muss überlegen, ob die selber gemachten Spanners immer spannen. Und dann kannst du nämlich auch immer ein Wasser herlegen, das es immer abspült. Weißt du, was ich meine? Ja, solange der Spawner aktiv ist und du in der Nähe bist, sind die immer Vollgas im Spawnen, alle 2 Sekunden. Ja. Oder eben, wir machen es so. Ah, du hast sie wollen da in der Mitte abspülen gerade. Genau. Aha. Ja, Oder wie hättest jetzt sehe ich dein Problem, ja. du... Ja, entweder kommen wir nicht den Turm drauf. Oder wir machen irgendeinen anderen Zugang von außen rum. Nein, ich habe mir eigentlich gedacht, dass wir quasi die Fläche da außen bis an die Junkmauer ran, Mhm. oder? Dass man auf deren eigentlich die Fallen baut und sie nachher irgendwie unten zusammenströmen lässt. Aber das ist auch noch komplex, ich weiss, was du meinst. Ich will einfach mit Fallschaden arbeiten. Weißt du? Kannst du mal runterkommen, es macht nichts. Und dann haben wir eben da. Au! Und dann können wir es da irgendwo sammeln. Mhm. Das hätte ich jetzt so gemacht, aber der Ja, Turm ist sowieso scheiße, finde ich, ab da. Gegen oben geht es ja noch. Aber sobald es ums Aufgehen geht, finde ich es einfach blöd. Entweder muss der viel grösser sein oder der Weg nur eins. Oder ich hä? weiß auch nicht. Eben, ich habe ein Problem mit Bauen. Ich bin kein Bauer. Ja, ich frage mich gerade, was das Problem ist. Wenn der Weg gegen oben gut ist, ist er gegen oben sicher auch gut. Jein, schon nur wegen der Türen. Entweder machen wir nur ein Tor, dann ist alles gut. Ein Eingangstor und alles ist gut. Oder Gerade halt in den eben, Turm rein. ja. Ja. Weil ich habe jetzt so schön an jeder Seite einen Eingang gehabt, dass du nicht immer musst rundherum rennen musst. Oder? Mhm. Und eben die Plattform können wir auch noch grösser machen mit dem Spanner drauf. Also eben genau eine Junk-Plattform, weil da innen ist ja da kommen ja vier zusammen auf dem Fallteil, oder? Mhm. Also könnte man das schön eine Plattform so weit raus machen, oder? Oder halt eben so wie da. Aber Dann sieht es einfach ein bisschen clumsy aus, gell? etwas muss ich dich fragen. Wieso tust du vorbauen mit Cobblestone? Wieso nicht? Erden ist viel simpler. Ja, ich habe gerade noch Cobblestone dabei gehabt. Ist ja gleich. Aber so als Tipp, Gerüst bauen und all das würde ich im Fall immer mit Erde, weil dann musst du dich nicht aufregen, wenn du keinen Pickel mehr hast. Ja, aber dafür wenn ich keine Schaufel mehr habe. Ja, Erde Ja, kannst du wenigstens schnell von Faust abbauen. ja, das stimmt. Es geht allgemein wesentlich schneller und einfacher. Hm. Und dann, wie wir die Platten machen wollen, weil ich habe mir da schon ein bisschen irgendwelche Stützen machen, weißt du? Dass es nicht einfach so schwebende Platten sind. Keine Ahnung. That's my problem. Also, warte mal schnell. Ja, ja. Fangen wir da mal an. Nein, ich brauche zuerst ein bisschen mehr Erde. Kommen wir gerade. Tu ich mal die wegreißen, ist gut. Was? Die ich da gemacht habe. Nein, lade ich mal. Ja, aber die eine. Ja, mal schnell als Ausgangslage, weißt Ja, ja. du? Sich kann bewegen Ich und. habe immer noch die zwei Ausgangslagen sehen wir noch. Also. Auf dem dort bist du. Und wir können es auch höher machen, wir können es auch tiefer machen, es kommt überhaupt nicht drauf an. Der Zugang ist einfach auch noch etwas anderes.
Ah, willst du gerade das Ganze? Ja, der Junk. Gut. Ja, du hast ja vorher gemeint, willst du über einen Junk auch gerade? So wie wir- Ja, das schon. Schon über jeweils einem Chunk, aber es muss ja nicht gerade der ganze sein. Oder meinst du, wenn wir dann, warte mal, Ja, weißt du, ich meine, 16 mal 16, dann haben wir, du kannst auch 2 Spawner in einen Junk reinstellen. Ich meine, dann, genau, oder eben, ich hätte jetzt ausgerechnet, wahrscheinlich etwa 4, 1 frei. ich bin mir eben sowieso 4, nicht sicher, wie der frei, Junk in der Höhe 4. aufgeteilt ist. Weil in der einen Änderung ist gestanden, dass der Junk 16 auf 16 auf 16 ist. Ja, das wäre noch logisch. Ja, nein, eben scheinbar sind Junks mal von ganz oben bis ganz runter gegangen. Ah, ja, stimmt. Ja, nein, die sind von ganz oben bis ganz runter. Sorry. Nein, ich glaube, das ist schon so immer noch. Ziemlich sicher. Das trägt eben schon Relevanz in sich, sonst hätten wir es können aufstocken, aber so bringt der Stocker eigentlich gar nichts. Mhm. Weil du hast einfach eine begrenzte Mobzahl im Junk, oder? Ja, was ist 200 oder so? Ich müsste sogar noch schauen, was eingestellt ist im Fall. Ah, okay. Übrigens sowieso, du kennst dich auch ein bisschen besser aus und so. Nitrado, Master, Feanor. Bist du am Ja. Ja, dann sag das Passwort später. Ja, besser. Ich wollte sagen, halt! Zum Glück habe ich immer komplexe Passwörter. Ja, das ist gut. Soll ich auch mal eine Schere holen und helfen ausfüllen? Hä? Wäre gerade noch was. Ich will eigentlich nur mal rahmen, um mal schauen, wie es aussieht. Ist gleich, ich kann sie dann brauchen. Ah nein, ich brauche sie dann gar nicht, weil ich es anders bauen mit anderem Material. Ja, du kannst ja mal schauen, mit was das überbauen sollst, ja? Hey, Dude, keine Ahnung. Wenn wir den schönen Stein nehmen, oder? Ich finde der schöne, also so wie es da jetzt Gemürli sind, finde ich immer schön, der sieht toll aus. Gell, machen wir Schade, doch so. Farbe reinbringen oder auch so wie du es jetzt in der Mitte gebaut hast, das finde ich auch geil, wenn du so die Stützsäule quasi siehst, weißt du? Ja. Darum So baue ich sehr gerne, ist dir vielleicht aufgefallen, meine Häuser haben immer Holz, so wie es ist, als Eckpfosten und so drin. Ja. Ich mixe einfach schon noch gerne Kabel rein, aber das muss auch nicht unbedingt Ja, sein. ich finde den Kabel, ich finde es hure schön zum Verzieren. Sachen nur aus Kabel sehen kacke aus, das ist schon so. Aber zum Verzieren ist Kabel etwas Cooles. Ebenso wie du jetzt da gemacht hast, Türen umrahmt und so, sieht das geil aus. Und eben, wenn ich, das habe ich bei den Villager abgeschaut, so bei kleinen Gebäuden Sand als Untergrund zu nehmen, dann hast du wie ein Fundament, oder? Mhm. Du legst ein Holz drüber, machst einen Holzpfosten gegen auf und nachher füllst du die Wand aus. Das sieht schon cool aus. Ja, voll. Und das hast gar nicht viel Aufwand gehabt. That's true. Also, der Jönk. Mal Also, einerseits... es muss mal- zuerst schon mal, warte mal, es muss zuerst mal noch eins höher sein, dass es nicht rauskommen kann. Das schon noch. Also die ganze Ding wird dann da oben sein. Aha, ja. Oder? 2 hoch muss es mindestens Ich habe sein. eine Grundfläche gemacht gehabt zu deinen Gläsern. Ja. Nur zur Jetzt wissen wir noch mal, wie Information. gross die Fläche ist. Denn wir dürfen maximal 16 vom Spawner weg sein. Ergo, wir könnten im ganzen Chunk setzen, aber daher wir von einem Punkt all 4 können aktivieren, tun wir sie nicht in die Mitte, sondern eins vorne an. Ja. Warte, jetzt hast du mir das schon Steak gegeben? Wenn ich noch einen habe. Nein, ich habe keinen mehr. Ich gebe dir die Hälfte. So. Schon spät, geht unten. Ah, Jetzt meine Erde runtergerührt hätte wegen dir. Ich wäre gerade zu dir heimgekommen. wirklich? Kommst du ein Bier trinken? Ah, voll nicht so. Es war ein Witz. Gewesen. Also, symbolisch, das wären unsere Spawner. Ja, So, im Fall wir 2 machen, können wir es ja wirklich gerade so anstellen. jetzt hast du dein Mikrofon abgeschlagen. Die Fünfers, die Spawner auf Level 5 sind sowieso dermaßen übel. Eben, wir brauchen wahrscheinlich gar nicht so viel. Nein, du brauchst nicht. Ich meine, nur schon an den normalen Spawner labst du dich schnell aus. Da hast du eine Viertelstunde lang an, kannst du schon fast auf Level 30 Es fahren. geht einfach nur darum, dass wir es können. Mhm.
Also das wäre jetzt ein 5x5 Ja, und Fläche. halt um den Drop. Das ist mir wichtig. Ja, das auch. Ganze Spinnenaugen und all der Kack. Boah, ich hab gestern einen Kampf gehabt gegen einen Villager-Zombie. Aber das war nicht so der üblich, den wir gesehen haben, sondern er hat so ein bisschen wie ein Vampir hat der ausgesehen. Rote Augen, ja, ja, die sind übler, die sind stärker. Ey, der war richtig übel. Gewesen. Mhm, I believe. Ist gerade ein bisschen auf die Eier gegangen, der Wichser. Also, schau, es wird dann eben, man könnte es auch so machen. Wobei, entweder machen wir einen 3-Breiten-Kanal oder nur einen, das weiss ich noch nicht. Und dann können wir da jeweils einen Spawner 2 her tun, oder dann halt eben 4. Wobei ich eher würde empfehlen, 3 breite Dings, Strömungen. Dass ich ein bisschen mit Schildern und so kann arbeiten kann, weißt du. Ja, im Wasser. Spawnen sie im Wasser? Ja, sie können doch, glaube ich, auch im Wasser spawnen, solange es nicht tief ist. Also sowieso, bei den Spawnern ist es scheinbar so, dass auch wenn du den kannst du auch einfach in die Luft setzen. Und dann geht es einfach runter. Ja. Ja, dann mache ich einfach Sie eine spawnen Fläche. einfach sie spawnen den Spawner und 2 Blöcke drüber. Und ja, sie gehen, ich glaube, es einfach runter. So wie Okay. ich das gelesen habe. 4. Ja, dann können wir es ja eigentlich auch. Hast du die Mobfallen nur auf einer Seite nutzen, oder was? Nein, 4 Sorten Mobs, oder? Eben schon. Ja, ja, Und da rundum Zombies, gebaut. dann dort ein Skelett, dort ein Creeper und der vierte bin mir halt noch nicht sicher, was wir nehmen. Weil Spinnen müssen total anders aufgebaut sein, Spinnenspanner. Ja, man braucht einfach Fallschaden, ja. Ja, nein, auch der Eingang, das muss dann 3x3 sein und es kann nicht einfach 1x1 sein. Ah ja. Aber ich meine, da habe ich auch kein Problem. Ich habe meinen Zombie-Spawner auch 3 auf 3 gemacht. Gehabt. Zum Fallschaden machen. Ich meine, du kommst an die hinteren Items nicht gerade einfach an, aber Ja, aber Spinnen sind so mühsam anders im Fall. Ich habe auch schon mehrmals ich mag probiert eben zum miteinander. drunterlaufen und von unten her mähen. Ja, das schon, aber eben, ich mache dann ein separates. Also reißen wir den Turm wieder ab und machen die Aussenmauer als Hauptding, oder was? Die Aussenmauer als Turm. Hä? Ja, unser Mobfall Die Aussenmauer. Wir haben ja so einen Gang. Kacken wir auf den Gang und machen die Aussenmauer als Hauptturm. Und machen da rein 3x3, weil dann habe ich genug Platz für Stege rundherum noch. Aha, das meinst du. Jetzt ich verstehe. Ja. Ja, dann könntest du natürlich noch, auch die Spinnen irgendwo auch gerade in der Mitte runterfallen lassen. Genau. So. Ja, klar. Dann geht's wiederum. Ah, und was wir könnten machen, ist einfach den Unterschied vom Farmen herstellen, quasi ein Sieb unten reinbauen. Dass Spinnen einen Stock höher sind als der Rest der Mobs. Das sowieso, ja. Also weißt du, einfach nachher zum Killen, dass quasi... Ah, zum Killen auch? Ja, das kann ich. Das kann ich unten machen, das ist ganz einfach. Ja, schau, so stelle ich mir das vor. Das ist unser Sieb. Genau. Da gehen alle anderen Mobs ab und die Spinnen bleiben eins da oben und dann hast du irgendwie da einen Tritt, wo du noch kannst die Spinnen mähen. Ja, ich würde das jetzt ein bisschen anders machen. Und Weiter. zwar... Warte, ich zeig's dir hin. Also, wir haben da unser... Nein, egal. Unser Loch. Kannst du mir noch mal erden? Da! Uff, das wäre fast runtergefallen. Also, wir haben da unser Loch. Und dann geht da unten eine Wasserströmung durch, oder? Das ist doch klar. Und dann haben wir da zum Und Beispiel dann das baust du so Loch. eine Tür rein, ja. Genau. Dass es so rausschwemmt und die Spinnen bleiben da drinnen hängen. Oder wir machen einfach auf der anderen Seite, weißt du, so eine Strömung in die Mitte. Und die einen schwimmen dann da schön durchs Tor durch und die Spinnen gehen da ja unten durch, weil sie ja 2 breit sind. Irgendetwas so. Also ich finde das dann schon raus.
Ja, ja, das wäre dann einfach eine Frage vom Sortieren. Das ist, Genau. aber eben im Endeffekt, es werden so viele Mobs bahnen, dass es scheißegal ist, wenn auch alle aufeinander hocken und sich gegenseitig schlagen. Ja. Es werden so viele sein. Ja, bei den Spinnen habe ich immer das Problem gehabt. Zwischendurch kommt der Spider-Jockey und der Spider-Jockey will auf dich schiessen, trifft die Spinne fickt nach, trifft die nächste Spinne, killt sich gegenseitig. Ja. Weil das hört nicht mehr auf. Nope. Das hört nicht mehr auf. Das ist mir schon wieder aus der Überlegung. Das wäre der Mittelpunkt für die Plattform. Okay. Oh nein. Und jetzt, was der Mittelpunkt ist. Nein, das ist gar nicht der Mittelpunkt. Das habe ich jetzt da wieder vom Kabels gemacht. Hm? Ah, doch. Ah, logisch 16 auf 16. Da gibt es ein Viereck in der Mitte. Oh, das hat geklopft am Mikrofon. Du. Jetzt höre ich gerade nicht mehr so gut. Oh je. M&M. Was? Ah, warte mal, das macht ja eigentlich sogar optimal. Spinnen sind ja 2x2, ja, aber eben, ich weiss nicht, wie man die am besten runterbringt. Vor allem, sie müssen weniger weit runterfallen, also müsste man eigentlich die anderen höher tun. Nein, runterfallen können sie ja 2 auf 2. Ja, jein! Okay, wenn ich die Wasserströmungen richtig lege, wahrscheinlich ist es einfacher, ja, aber Ja, sie können sich, glaube ich, immer noch ein bisschen heben. ja, nein, warte. Ich bin Wasserströmungspro, das sollte schon gehen. Ja, das weiß ich. Das bist du. Das sollte schon gehen. So. Ich meine, jetzt können wir auch für die anderen Mobs so machen. An dem oh. Ah, wieso bin ich da oben? Naja. Also meinst du, kann ich das Glas da wegnehmen, oder? Brauchen wir ja wirklich nicht. Momentan nicht, ne? Was will ich mit Silk Touch? Nein, komm, whatever. Glas ist schnell gemacht. Vor allem kommen Cobblestone, Macerator und da gibt es Sand. Ja, weißt du eben, ich meine, vor allem irgendwann haben wir dann sowieso Quarry und so. Oh ja. Dann geht es ab. Ah nein! Ah, Idiot. Und dann wird's heiß. Und dann geht's ab. Dann sind wir 3 Tage wach. Ah, Glas, das kaputt geht, ist schon noch ein befriedigender Ton, du. Was machst du? Zu 30.